Oh Mann, das sind die coolen Mädchen. Ich will auch mit ihm befreundet sein. Kann ich auch in eurer Clique sein? Okay. Spring vom Dach. Hä, warum? Du willst in unserer Gruppe sein, dann verlier ein Bein. Keine Sorge, mein Bein war nur so 3 Monate oder so gebrochen. Alter, was ist mit euch falsch?